What I Mean. Hallo Leute und willkommen bei What I Mean. Heute möchte ich euch meine Meinung zu Puyo Puyo Tetris mitteilen. Ach, was waren das für Zeiten, als ich damals meinen Gameboy bekam und das Spiel Tetris dabei war. Ein herrlich klassisches Puzzlegame, was ich nächtelang gezockt habe. Auch wenn viele Nachfolge-Tetris-Versionen kamen, vom N64 über den Gamecube, so waren viele schlecht umgesetzt oder hatten einen komischen Grafikstil. Doch das ist nun alles vergessen, denn das Spiel, das wir hier auf der Switch erhalten haben, entschädigt mich persönlich für das lange Warten, denn das Spiel strotzt nur so von verschiedenen Modi. Nehmen wir zum Beispiel den Einspieler-Modus, den sogenannten Adventure-Modus. Im Einspieler-Modus kann man alleine gegen den Computer in verschiedenen wirklich zahlreichen Levels antreten und so die Feinheiten des Spiels besser kennenlernen. Apropos kennenlernen. Sollte jemand Tetris oder Puyo Puyo nicht kennen, so gibt es sogar einen Lernmodus, in dem man die Feinheiten der zweierlei verschiedenen Spiele genauer durchleuchtet bekommt und erklärt wird, wie man denn spielt und welche Tricks man beherzigen sollte, um so zu gewinnen. So wird eigentlich jeder Neuling an die Hand genommen und wird von Grund auf erklärt, wie die Spiele denn funktionieren. Positiv aufgefallen ist mir auch die kunterbunte Grafik, die wunderbar zu diesem Titel passt. Auch wunderbar passend sind neben den Soundeffekten auch die toll gestaltete Hintergrundmusik, die mir persönlich zu keinem Zeitpunkt unangenehm aufgefallen ist. Positiv möchte ich auch hervorheben, dass es vieles freizuschalten gibt, wie zum Beispiel neue Charaktere, Skins oder neue Hintergründe. Neben dem Einspielermodus ist natürlich der Multiplayer der absolute Wahnsinn. Man kann entweder zu viert offline gegeneinander spielen oder online sogar in einem Rangsystem sich messen und so aufsteigen. Online sollte aber gesagt sein, dass die Gegner ganz schön happig sind und ich einige Male verloren habe, bevor ich den ersten Sieg eingefahren habe. Allerdings ist das jetzt kein Nachteil, sondern eher meinen schlechten Spielkünsten zu schulden. Ich persönlich kann wenig Nachteile bzw. negative Punkte finden. Einzig und allein finde ich es etwas traurig, dass man für einen Vollpreistitel, der in Deutschland erscheint, es nicht geschafft hat, deutsche Übersetzung hinzubekommen und somit deutsche Bildschirmtexte zu haben. Allerdings, wer ein bisschen Englisch kann, kommt auch hier vollkommen zurecht. Für mich ist der Titel ein Must-Have, der in keiner Nintendo Switch Sammlung fehlen sollte.